Hey zusammen und willkommen zurück zu Let's Play Survival Island mit dem Fabu. Hallo? Hi. Diesmal wieder der Anfang beim Lagerfeuer oder so. Provisorisch jetzt ein bisschen anders. Okay. Von einem richtigen Genie ausdenken. Trust me, I'm an engineer. Oh, ich habe etwas herausgefunden. Die Melone ist gewachsen. Hast du das nochmal Willst du mich rausgefunden? Verarschen? Nur drei. Nicht cheaten. Nur drei Schnitzel. Ah, Aber der Kürbis ist irgendwie ging noch nicht gewachsen. Bei dir länger. Das ist, glaube ich, Kürbis und Melone ist recht random, oder? Ja, kann schon sein. So, jetzt tun wir unser erstes Weizen abernten. Hey. Tja, ich könnte noch eine Fackel her. Wo? Da. Ja, bei unserer geilen Farm. Ja, Ah, hier der hinten hast du eine angefangen. Ah ja, logisch. Das ist Ja, cool. Tun wir nach dem auch ein bisschen fischen? Ja, würde sagen, Für Kätzchen. Kätzchen. Schon, easy. Auch wenn sie nichts bringen, sie sind cool. Ja, die regen auf übrigens in der RDE. Das stimmt, aber trotzdem. So. Ich habe dir schon eine Route gemacht. Das finde ich lieb. Genau. Ich bin halt auch ein Liebe. Ah, Du mal ein bisschen Zeug in die Kiste. Junge. Hat's nicht noch ein anderes Steinschwert? Hast du das auch rausgenommen? Was? Ein Steinschwert. Ich habe drei Steinschwerter. Ah, easy, gibst mir noch eins. Ja. Mein eine ist darum jetzt gerade kaputt. Here I come. Throw a sword. A sword. Here you have your Scheiße. Here you have your Scheiße, merci. Wollen wir noch einen Fischersteg machen irgendwie, oder tun wir echt da vom Hügel oben? Ah, hier ist auch nicht schlecht. Ich tue jetzt einfach mal alles so zubauen, wegen dem Zeug so, bla. Wegen so, was soll ich wollen sagen? Da muss sagen mir, was ich auch wollte sagen. Auch nichts Schlaues. Na, Zombie. So. Im Fall, ich befürchte, dass man in diesem Wasser nicht kann fischen kann. Oder mal, eigentlich sollte es ja gehen, aber... Ja, das können wir ja Hey, uns selber nicht genug tief machen. Ja, okay, das klingt nach etwas Schlechtem, das bin auch nur ich gewesen. Was ist passiert? Ja, nichts, ich hab gemeint, meine ganze Farm ist zertrampelt. Ey, Katz, was willst du? Willst du schlägeln, hä? Verpiss dich, Mann! So. Verpiss dich, Mann. Komm, Fischli. Yes. Komm, Fischli. Komm, Fischi, Fischi. Du, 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 du. So. Es geht doch. Geht doch. Demo, wenn wir eigentlich nochmal ein Let's Show von unserem Server machen, vielleicht. Das Also. können wir. Das gehört vielleicht nicht die Aufnahme. Aber ist mir jetzt gerade so durchgekommen. Können wir nachher mal überlegen. Könnt ihr in die Comments schreiben, wenn ihr wollt. Ob wir's wollt. Aber sicher ganz viele Kommentare. Man muss optimistisch sein. Oh, Unterwasserfischen ist noch effektiv. Kann ich mir vorstellen. Da sehen wir die Fische. Cool. Wie viel hast du schon? Ich bin am Bauen hier. Weiss. Shit, hat's da viele Katzen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Katzen im Ganzen auf der Insel. Shit! Ja, ist ja mal viel. Ja eben, darum sage ich ja Shit! Ist nicht ironisch gemeint gewesen. Hier geht's nein. Ah, das war auch ein Creeper gewesen. Der, den du kennst, weil ja, ich bin nie ironisch. Niemals! Ah! Du nee, tut weh. So kannst du eigentlich. Oh, jetzt fängt das wieder an. Hey, jetzt Ja, du hast einfach. Ja, ich mache dir aber keinen Schaden. Mal. Du siehst es noch nicht. Jetzt ist die Melone schon wieder gewachsen. Schon das dritte Mal in dieser Aufnahme. Schon? Ja. Toll. Ja. Schnell. Ja, meine Schaufel habe ich vorhin weggehauen. Ne. Ich schau mal in die Hütte rein. Ups, da ist noch ein freier Block. Easy. Dann brauche ich mal eine Schaufel. Tja, ja, leider keine. Was machst du gerade? Schaufeln machen. Ja, kein Cobblestone. Ah, Hä? ja. Schaufeln machen. Machen. Haha. Muhaha, bös. Spider-Eye. Was machst du? Ich Spinne Aha. auch gefressen. Ah, machst du hier, dass man kann Zeug sehen. Ja, also man kann sowieso Fisch. Komm doch über Schon. Wasser. Woo! Ist die Schaufel schon kaputt gegangen, deine? Ja, eine habe ich. Darum die ist schon fast kaputt gewesen. Ah, schau mal wieder unsere Kakaobohnen an. Leck. Sorry. Aha, ja. Oha, nicht schlecht, hä? Mal. Fressen. Ja, hast du nicht gesehen. Ich weiss. Ich weiss zwar nicht, aber ich sage, ich weiss. Weil, vielleicht weiss ich's ja. Ah ja, Ich weiss auch nicht, was ist das. Come sempre. Tutte, come sempre, italiano papati. Papa Popi, Papa Papa Popi, Popi. Also, erst grad bin ich mit der Kollegin in der Stadt gewesen. Und dann sind wir so, haben wir wohl grad Pizza essen. Also so Takeaway. Und dann sind wir so hergegangen, dann war auf Italienisch angeschrieben gewesen. Also Pizza-Ecke. Ich weiß auch nicht, wie heisst das? Da? Kann ich Italienisch? Ja. Ich bin 2 Jahre nur mit Italienisch und dort habe ich nichts gelernt von dem. Über Ananas. Auf jeden Fall sind wir dann der gewesen, dann war angeschrieben gewesen, Pizza-Ecke 60-50 und wir haben gemeint, die ganze Pizza wurde 60-50. 6,50. Wow, nur Dann, 60 oh, Steine. hure günstig, nur 6,50 und so. Dann gehen wir kaufen. Ja, wollt ihr Pizza-Ecke oder ganze Pizza? Also, was ist 6,50? Pizza-Ecke, ganze Pizza 18,50. Nein! Hey, was ist denn das für eine Ecke? Ah, okay. So. Keine Ahnung, aber ich schwör, schau, das hat mich so aufgeregt. Ich habe unbedingt Prosciutto wollen. Und normalerweise, das mache ich immer, wenn ich mal gefragt habe oder so, dann kaufe ich so. Dann sage ich nicht, ah nein, ist zu teuer, ich gehe nicht weg. Dann bin ich so dort dann so 18,50 für eine Prosciutto-Pizza. Vor allem die Margherita, ist, ich weiß nicht mehr wie viel genau, aber die war viel günstiger gewesen, das hat mich so aufgeregt. Ah, hat etwas. Das ist dann so richtig gemein, Alter. Soll ich jetzt Fische der Katze geben? Scheiß drauf, der ist sie selber. Ja, nein, schon Oha, badass. Aha. Watch out. We got a demo over here. Gell, Melonen müssen nicht Dings haben. Ja, gefarmtes Zeug. Land. Schau, so hätte ich gedacht, so etwas Demo. Ah ja. Also weißt du, dann hier ein bisschen tiefer. Mhm. Dann Das haben wir ist dann auch gut. Platz. Ja, ist gut. Das sieht nicht mal so schlecht aus. Vor allem kommt jetzt Licht durch. Aber das ist gefixt in der nächsten Version. Gefixt. Ah, so. Ja, Ah, so, es hat soll ich machen? Warum hat es so viele Katzen? Boah. Alter! Soll ich mal ein bisschen aushöhlen? Ja, das regt so auf. In meiner Klasse sagen alle immer: Alter! Junge! Es hat mich nie aufgeregt bis in der neuen Klasse. Vor allem der eine immer: Alter! Der Domo weiss, glaub ich, wer. Vor allem, wenn ich sage: Alter! Weißt du, wer? Ja. Ah. So. Wir müssen ein bisschen unser Dings. Hey, ich habe doch mal ein Schaf umgebracht hier. Brr, kann gut sein. Habe ich da echt keine Wolle bekommen? Das könnten wir Oh, mal. schön, beim Sonnenuntergang fischen. Yeah. Das könnte, ja, easy machen wir. Hä? Das könnten wir drum mal Dings machen. Wow. Ist ja nicht genau so. Gell? Wir sind einfach schon auf der gleichen Wellenlänge, ja. Ja. Psch. Ja, Oh. merci. Du Blöde. Hey, Du blöder Haken. was macht die scheiß Katze schon wieder dort? Wieso kann ich sie nicht fischen? Da muss du Tierhasser. Was? Ich? Ah nein, du hast ja selber eine Katze. Ah, ja. Ups. Ja, okay, das heisst nicht als kein Tierhasser. Ah, warum bekomme ich keinen Fisch? Merci für den Fisch. Hast du einen oder zwei von mir? Schon. Zwei. Nein, habe ich gerade wieder einen gefangen? Okay. Hugo Craze. Ich habe noch ein halbes Leben oder so. Wo ein Spinnele? Es waren zwei Spinnen gewesen. Ich bin die eine Ah, am easy, stimmt. Bekämpfen gewesen, dann ist die andere Jetzt ist die gekommen. Melone Hure schon frech. zum fünften Mal gewachsen. So eine Ist doch dumme gut, freu Scheisse. dich doch. Judi hui. Judi hui. Leben ist schön. So. Ja, und mit dem Tag neigt sich auch schon wieder Hä? diese Episode von Let's Play Minecraft Survival Island. Machen wir doch noch einen Abschluss beim Feuer. Lol, wie Und wir Katzen haben schon zähmt wieder. man doch mit Fisch. Ja. Die eine hat nur Herzli, aber sie ist nicht zu einer Katze geworden. The fuck? Ah, ist das auch anders geworden? Hey, du hast mir eine schöne Stimmung kaputt gemacht. Komm. Jetzt. Wie kann man eine Stimmung kaputt? Ich wollte jetzt das Baby Ocelot. Ah nee. Ja, eben, das ist doch mit Fisch. Ocelot, Ocelot, Ocelot. Jö, komm, komm, wir gehen spazieren mit der Leine, komm. Du nicht! Das arme Vieh. So, komm. Ah, warte, wir machen jetzt zuerst mal den Abschluss auf unserem Dach. Jututu. Siehst du, die ist jetzt zu einer Katze geworden und ich habe mich fest zurückbekommen. What the fuck? Ja, bist doch froh. Das ist sicher so ein Automat. Du wirst jetzt gleich angegriffen. Und hinter dir ist ein Creeper. Komm, Ocelot, bitte, bitte. Oh, was geht die was geht? Was geht die scheiß Katze schon wieder auf mein Ding? So, mal, komm, wir machen jetzt heute einen Abschluss. Easy, gehen wir auf dem Dach. Ja. Ich bin's voll. Hoffentlich kommt noch ein Creeper rauf. Dö, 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 dö. Kann man sich selber fischen? Dö, dö, dö. Lol. Fuck. Ja, man kann. Scheiße. Jo. Ja, das sieht hure komisch aus. Vor allem geht's ja nicht kaputt oder so. Oh, meine ist jetzt gerade so. Oh. Ah. Nein. Nein, So, nein, okay. nein. Okay. Gut. Ah, die Sonne ist schon untergegangen. Scheisse. Okay. Gut, und in dem Fall bis zum nächsten Mal, wenn es wieder heisst Let's Play Minecraft Survival Island. Tschüss zusammen.